viel zu viel Spaß mit dieser Sache. Das war keine ursprüngliche Videoidee. Ihr hört mich ja gar nicht ohne Mikro. Das war eigentlich jetzt gar nicht geplant. Aber ich hatte jetzt gerade so viel Spaß mit diesem Teil. Also ich habe mir letztens endlich einen großen Traum erfüllt und ein Instrument gekauft. Und es sollte nicht irgendein Instrument sein, was ganz Besonderes. Ich habe es auf Amazon gesehen. Ich tue euch den Link gerne in die Infobox packen. Es ist dieses Keyboard. Es ist von Simba. Bisschen schwierig, das komplett in den Bildschirm zu kriegen, aber das ist mein Schatz, mein ganzer Stolz. Und jetzt erstmal kurz zum Aufbau des Geräts. Also ihr habt zum einen, hier müsst ihr das kurz zusammenbauen, diesen Ständer, der wirklich einen sehr soliden Eindruck macht. Dann das Mikro habt ihr, das könnt ihr hier einstecken hier hinten. Also ihr seht, ihr habt hier ganz viele verschiedene Steckmöglichkeiten, da müsst ihr halt gucken, was die richtige ist. Ich habe dann nach ein paar Mal ausprobieren, habe ich dann gecheckt, das ist die richtige. Und dann könnt ihr das auch so hoch oder runter. Also es kommt ganz darauf an, wie groß ihr seid. Ne? Wenn ihr groß seid, dann macht ihr es hoch. Und wenn ihr kleiner seid, dann könnt ihr es runter machen. Das ist voll praktisch. Das sieht man nicht so oft, dass da direkt so ein Mikro dabei ist und so ein Ständer. Finde ich echt toll. Was auch noch dabei ist, das verstehe ich irgendwie nicht so ganz, das ist hier so ein kleiner Hocker. Das ist halt praktisch so, um euren Arm so aufzulegen. Also ich weiß nicht, mich wundert es irgendwie auch, dass die kein Stuhl, also das kann ja kein Stuhl sein, weil das wäre ja nur ein Stuhl für Kleinkinder oder so. Aber ich meine, du kannst ja nicht ein Kleinkind an so ein hochwertiges, musikalisches, sehr feines und exklusives Instrument setzen. Das wäre ja völlige Verschwendung. Wahrscheinlich, um sich so aufzulehnen. Da hätte sich der Hersteller mal ein bisschen mehr Gedanken machen können, weil irgendwie sollen Kinder daran spielen oder was? Ja, es gibt einen Minuspunkt auf jeden Fall. So, dann habt ihr hier Knöpfe und da steht auch drauf, was die Knöpfe, mich stört halt ein bisschen, dass sie hier nicht die Noten mit drauf geschrieben haben, weil wo soll ich denn jetzt wissen, wo die richtige Note ist, also wo das C ist oder wo das I ist, ja, wo das G ist oder wo das T ist, wo soll ich das denn jetzt wissen? Also das gibt leider auch einen Minuspunkt. Genau, die Knöpfe, da seht ihr, habt ihr hier auch so Tiere. Die können wir auch gleich zusammen mal ausprobieren, die Knöpfe. Also hier habt ihr Bassdrum / Dog, weil Bassdrum und Dog dasselbe sind. Das weiß man, wenn man sich ein bisschen mit Musik auskennt. Snare Drum ist der Frog. Finde ich auch ein bisschen blöd, dass sie es auf Englisch gemacht haben, weil nicht jeder kann Englisch. Ich Gott sei Dank schon. Und eine Demo-Version, die brauchen halt die Anfänger, die nicht spielen können. Die können dann so tun, als ob sie spielen könnten. Aber das brauchen wir ja nicht. Hier könnt ihr auch euch rekorden. Das werde ich auf jeden Fall auch ausprobieren, weil ich schreibe ja auch Songs selber und dann kann ich die gleich aufnehmen. Das war auch mir ein sehr wichtiges Kriterium, weil, ja, das ist halt super praktisch. Dann habt ihr hier andere Knöpfe. Und da habt ihr noch an, aus und hier sind Boxen, da kommt es dann die Musik raus, damit ihr euch auch hören könnt. Kopfhöreranschluss habe ich noch nicht gefunden, aber ich meine, hier sind so viele Anschlüsse, einer wird schon für Kopfhörer sein, also. Dann würde ich sagen, probieren wir es einfach mal aus. Das ist schon mal super, dass am Anfang so ein Begrüßungssong ist. Machen wir mal Mic-Test. Ich bin gar nicht so groß. Mic-Test 1, 2, 1, 2, hallo? Yes, can you hear me? The crowd is going wild. Also die Qualität der Boxen ist super. Das hört man einfach direkt, weil die übersteuern nicht. Höhen und Tiefen sind sehr ausgeglichen und es fiebt auch gar nicht. Das ist super. Dann stellen wir natürlich, jetzt habt ihr Drum. Voll langweilig. Animal. Was für ein Tier ist das? Schreibt es in die Kommentare. Ja, ist verrückt. So, dann könnt ihr hier jetzt mal Demo machen. Langweilig. Langweilig. Aber wo kann man hier auf Stopp drücken? Okay. Hab's gefunden, da wo Stopp drauf steht. Also wenn ihr stoppen wollt, müsst ihr mal auf Stopp drauf drücken. Disco. Das kann man auch schneller machen. Und auch langsam. Ja, und ich möchte ja auch Rapper werden, deswegen werde ich jetzt mal meine Rap-Skills. Ihr könnt auch das Mikro ein bisschen näher. Oh. I don't live in the cellar. I live in my Wohnung. Da gibt's viele Bohrungen nicht, weil wir haben schon alles renoviert. Ich trinke kein Bier. Ich mache gerne Sachen, die bringen alle
viele Leute zum Lachen. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Aha, okay, ich drück mal Rekord. What? Hey. Ich bin die Mirella. Ich laufe viel schneller als viele Leute. Ich klaue ihre Beute. Nein, war nur ein Spaß. Manchmal gebe ich aber Gas. Ich bin aber kein Dieb, denn Diebe sind nicht gut. Ich würde sagen, das reicht für den Anfang. Hören wir uns mal an. Jetzt müsste man wahrscheinlich die Kopfhörer anschließen. Also entweder es hat jetzt nicht aufgenommen. Das wäre jetzt schon ein bisschen traurig. Wahrscheinlich muss ich die Kopfhörer einfach anschließen in einen dieser Buchsen. Ihr könnt dann den Song auf iTunes kaufen für 99 Cent und wenn ihr genug kauft, dann wisst ihr, ne, dann kann ich mir weiterhin so tolle Instrumente leisten. Ja, ich hoffe, euch hat diese Review gefallen. Ich werde jetzt noch ein bisschen üben. Ich weiß, viele werden auch von euch sagen, Mirella, es war jetzt noch nicht perfekt. Ja, niemand ist perfekt. Es war nicht perfekt. Ich meine, es war schon sehr, sehr, sehr gut. Wenn ihr sehen wollt, wie Kimberly Blue auf diesem Klavier spielt, dann solltet ihr unbedingt euch den Kimberly Blue Song anhören. Darunter kommt jetzt mein letztes Video. Ich freue mich, wenn ihr den Kanal abonniert, um keine Reviews mehr zu verpassen. Weil es werden sehr viele Reviews kommen, wie ihr das kennt von mir. Beauty, Fashion, Lifestyle und Music. Tschüss! Schlag dich selber, oder doch?